Hallo und herzlich willkommen, liebe Zuschauer. Ich bin ja wohl inzwischen offiziell der größte und einzige Alea Aquarius Analyst der Welt. Und zu meiner Arbeit im Alea Aquarius Fandom gehört auch, dass ich einen schönen großen Wikipedia-Artikel geschrieben habe. Den Link dazu findet ihr unten in der Beschreibung. Naja, und in diesem Zusammenhang bin ich auf ein Zitat von der Autorin Tanja Stevner getroffen. Alea Aquarius war ursprünglich als Trilogie geplant. Also es gab noch andere interessante Dinge in dem Artikel, aus dem das Zitat stammt. Aber das ist bei mir besonders hängen geblieben. Alea Aquarius als Trilogie. In den nächsten Tagen habe ich immer wieder darüber nachgedacht. Was wäre, wenn Alea Aquarius als Trilogie geschrieben worden wäre? Also anhand dieser Aussage kann man schließen, dass die Autorin zumindest noch während des Verfassens von Band 1 diese Pläne hatte. Aber ich befreie mich heute von dieser Beschränkung und möchte ganz allgemein philosophieren. Was, wenn Tanja Stevner diese harte Beschränkung von 3 Bänden tatsächlich eingehalten hätte und dafür auch nochmal den ersten Band grundsätzlich umstrukturiert hätte? Was, wenn Alea Aquarius eine Trilogie wäre? Zunächst die Frage, was qualifiziert mich zu einer solchen Theorie? Natürlich rein gar nichts. Ich bin nur ein Hobbyautor, der gerade so einen Roman geschrieben hat und gerne Bücher liest. Also könnt ihr bei denselben Überlegungen zu völlig anderen Ergebnissen kommen und das ist in Ordnung. Aber ich muss mir erstmal einen Rahmen setzen. Die Haupthandlung wird beibehalten, aber allgemein erlaube ich mir signifikante Kürzungen. Ich füge keine Personen oder Schauplätze hinzu, die nicht mindestens erwähnt wurden. Worldbuilding füge ich nichts hinzu oder ändere nur kleinere Dinge. Wegen der Länge beschränke ich mich auf den bisher längsten Band. Natürlich unsere Nummer 6, den Fluss des Vergessens. Bei 633 Seiten, da habe ich einigen Spielraum. Erstmal, was ist eine Trilogie? Für die Trilogie muss man das Konzept der 3-Akt-Struktur verstehen. Ein Akt ist die größte Art von Abschnitt im klassischen Theater und wird auch Aufzug oder Vorhang genannt. Auch wenn das klassische Theater, siehe Goethe, aus 5 Akten besteht, kann man diese besonders zur Analyse moderner Handlungsdramaturgie auf 3 Akte reduzieren: Exposition, Konfrontation, Resolution. Der erste Akt leitet die Welt, die Figuren sowie den zentralen Konflikt ein. Dem Zuschauer wird vermittelt, wie die Welt funktioniert, was bisher geschah und welche inneren und äußeren Probleme die Protagonisten lösen müssen. Auch eventuelle Gegenspieler treten meist auf den Plan. Am Ende des ersten Aktes steht ein Wendepunkt, der die Protagonisten dazu zwingt, das Problem zu konfrontieren. Damit beginnt der zweite Akt, die steigende Spannung und der Hauptinhalt der Handlung. Die Protagonisten setzen sich mit den Problemen auseinander und versuchen, diese zu lösen. Dabei kann es bereits zu ersten final wirkenden Situationen kommen, zum Beispiel eine Art Vorshowdown mit den Antagonisten. Letztlich ist da noch der dritte Akt, die Auflösung und das Ende. Es kommt zur finalen Konfrontation, der Konflikt wird gelöst und die Probleme behoben. Protagonisten und Antagonisten begegnen sich im ultimativen Showdown. Jetzt solltet ihr alle verstehen, was eine Trilogie ist, nämlich die 3 Teile der Trilogie stellen die 3 Teile, die 3 Akte der Gesamthandlung dar. Natürlich ist diese Unterteilung fließend und häufig enthalten das Ende des ersten Bandes sowie der Beginn des dritten Bandes noch Abschnitte des Akt 2. Wie passen wir jetzt Alea Aquarius in diese Form? Merkt euch zunächst, dass ich hier von den ersten 6 Bänden ausspreche, mir also weitere Plotpoints der späteren Teile nicht bekannt sind. Mit Ausnahme der Umschläge von Band 7 und 8, welche mich einige Annahmen über den Handlungsverlauf dort treffen lassen. Das ist auf der einen Seite ein Vorteil, weil ich mir ein Ende ausdenken kann, das ich für angemessen halte, aber auf der anderen Seite ein Nachteil, weil Tanja Stevner höchstwahrscheinlich für ihre eigene Geschichte das bestmögliche Ende schreiben kann. Das hoffe ich zumindest. Ich habe übrigens schon vor, nach Abschluss der Reihe dieses Video in ähnlicher Form zu wiederholen,
Also, seid gespannt. Bevor wir die Bände kürzen, müssen wir verstehen, wie sie funktionieren, damit wir sie umbauen können, ohne das Gute in ihnen wegzunehmen. Ich bin schließlich nicht Shyamalan und nicht Netflix. Ich habe also diese Handlungszusammenfassungen genommen, ja, das ist wirklich der ganze Text, und daraus diese 6 Bilder gemacht, aber nicht wirklich Bilder, eher Graphen, Handlungsgraphen. Die wichtigsten Ereignisse erscheinen hier in den Kästen, auch einiges, was offscreen, also nicht in der Bucherzählung selbst passiert. Dann ist alles chronologisch verbunden und es gibt Infos zu den Orten. Für die Aufmerksamen, hier steht noch Major und Minor bei den Ereignissen, das ist aber relativ. All diese Ereignisse sind mehr oder weniger wichtig. Fangen wir mit Der Ruf des Wassers an. Als Expositionswerk hat es nicht sehr viel von der Gesamthandlung zu bieten, muss aber die Charaktere einführen, ihre Beziehungen und Motivationen etablieren und stabile Voraussetzungen für die folgenden Bände schaffen. Das beginnt direkt mit dem ersten Ereignis, Mariannes Herzinfarkt, der zu Aleas Begegnung mit der Alpha Crew führt. Mariannes verschlechterter Zustand führt dann auch dazu, dass Alea mit der ihr schnell zu Freunden gewordenen Alpha Crew die Stadt verlassen darf. Aber wohin? Aleas zentrale Motivation sind ihre leiblichen Eltern, gerade jetzt, wo ihre Ersatzmutter nicht für sie sorgen kann und, wie wir später erfahren, nie wieder für sie sorgen wird. Also geht es nach Rennes, zum einzigen Anhaltspunkt, den Marianne für ihre leibliche Mutter hat. Jetzt kommen wir schon zum ersten zentralen Ereignis, das die gesamte Handlung in Gang setzt. Alea fällt ins Wasser, verwandelt sich. Eine komplette Umkehrung nicht nur von allem, was der Leser bis jetzt weiß, sondern auch von allem, was Alea über sich weiß. Eine völlig neue, unbekannte Welt, deren Erkundung die nächsten 2 Bände in Anspruch nimmt und deren Erbe das zentrale Thema sein wird. Mit einem Satz: Aleas Leben ist eine Lüge. Ein Handlungsbogen, der hier beginnt, ist Aleas Verheimlichung ihrer Fähigkeiten. Zunächst aber springen wir weiter zum zweiten zentralen Ereignis. Lennox trifft zur Alpha Crew. Er ist ein Kontrastcharakter zu Alea. Alea denkt, Lennox handelt. Alea löst Probleme friedlich, Lennox löst Probleme mit Gewalt. Alea bringt sich und die Alpha Crew in Schwierigkeiten, Lennox holt sie aus Schwierigkeiten wieder heraus. Aber gleichzeitig ist er auch ihr Seelenverwandter, der zunächst außer ihr einzige Meermensch, ihr durch die Stämme, vorbestimmter Teampartner, ihr bester Freund und Geliebter. Ich rede natürlich teilweise über zukünftige Zeitpunkte, aber alles muss hier seinen Anfang nehmen. Die Alea-Lennox-Beziehung ist auf so vielen Ebenen zentral für die Handlung und wesentlich komplexer als hier von mir beschrieben, dass sie einen so frühen Beginn definitiv braucht. Daher ist es auch umso wichtiger, dass gerade Lennox Teil des nächsten Ereignisses ist. Er wird durch das noch unbekannte Virus krank, kann von menschlichen Ärzten nicht geheilt werden, erst Aleas Erkundung der Meerwelt kann ihm helfen. Dieses Ereignis erfüllt mehrere Ziele der Charakterentwicklungen und der Geschichte. Damit sind wir auch schon fast beim Ende. Die Auflösung des zentralen Handlungsbogens von Aleas Lügen gegenüber der Alpha Crew geschieht im nächsten Ereignis. Die Schiffsschraube verklemmt sich und Alea holt magische Hilfe. Obwohl beide Probleme aus der Welt sind, bleiben mehr Fragen als Antworten. Schon seit längerem kristallisiert sich die Frage nach den anderen Meermenschen heraus. Antworten darauf gibt das letzte Ereignis, ein Wegweiser auf die nächsten Bände. Das Jugendamt in Rennes weiß nichts, aber die magische Schneekugel schon. Womit wir bei den Farben des Meeres wären. Die Aufgabe dieses Bandes lässt sich zweiteilen. Die Alea-Lennox-Beziehung mit der zugehörigen Charakterentwicklung sowie die scheinbare vollständige Beantwortung aller Meermenschenfragen. Beide Punkte treten an vielen Stellen auf, zusammen mit den separaten Entwicklungen der anderen Charaktere, und daher kann ich nicht auf alles eingehen. Die Einteilung in zentrale Ereignisse ist hier schon viel schwieriger als im ersten Band. Beginnen wir mit dem über mehrere Teilsituationen aufgeteilten Ereignis, das sich mit Aleas Gefühlen zu Lennox befasst. Alea ist zwar in ihn verliebt, vermutet aber, die beiden seien Geschwister. Diese Vermutung wird sich durch das gesamte Buch ziehen, insbesondere den zweiten Teil. Zunächst 2 Ereignisse, die Parallele zum Höhepunkt und Ende des Ruf des Wassers ziehen. Lennox' Fähigkeiten treten für die Alpha Crew zutage, als er sie vor Kretzern rettet. Einiges wird über Lennox' Vergangenheit in Erfahrung gebracht, als sie seinen Vater anrufen und eine Postkarte von seiner Mutter finden, ihre vielleicht letzte Nachricht. Das Mysterium um die Meerwelt als Handlungsbogen findet seine Fortsetzung, als der Meermann in Edinburgh durch das Wasser stirbt.
Aber sofort tritt das wieder in den Hintergrund, als wir zu dem Ereignis kommen, das ich als Teilung zwischen dem ersten und dem zweiten Teil des Buchs betrachte. Weil Tess auffliegt und die Crocus mit ihr in Edinburgh bleiben muss, da ihre Eltern sie besuchen werden, trennt sich die Alpha Crew. Lennox und Alea nehmen den Landweg. Das ist ein Werkzeug, um die beiden so nah wie möglich zueinander zu bringen, was Alea aber immer wieder durch ihre Geschwistervermutung verhindert. Konkret, ich kann gar nicht zählen, wie oft Lennox sie küssen will. Ich habe den Elvarien-Modus noch als Extraereignis eingefügt, da er eine bisher unbekannte Fähigkeit Aleas aufdeckt, die in der Zukunft sehr wichtig sein wird. Der Rest des Wegs ist eine Kombination aus Liebesgeschichte und Rätseln um die Meerwelt. Damit wären wir schon bei Rachturana, wo dieser Band recht unspektakulär endet. Die Farben des Meeres ist eine ruhige, reflektierende Geschichte und das Ende ist passend. Ein riesiger Haufen Exposition, alles, was die beiden über die Meermenschen wissen müssen. Und nicht nur das, weil Alea und Lennox tatsächlich keine Geschwister sind, können sie auch eine Beziehung anfangen. Hurra! Beide Handlungsbögen wären damit erledigt und die Alpha Crew wird kurz darauf selbstverständlich wieder vereinigt. Das Geheimnis der Ozeane, schon Teil 3. Für mich sind wir nach diesem Band am Ende des ersten Gesamtakts, denn am Ende ergibt sich die fundamentale Wendung, die Orion, zunächst als Retter geglaubt, zum Antagonisten der Reihe macht. Aber zunächst stehen die Liebesbeziehungen im Mittelpunkt. Während zu Beginn Alea und Lennox einfach friedlich ineinander verliebt sind, kommt schon bald Tess dazu und es entsteht das bekannte Alea-Lennox-Tess-Liebesdreieck. Als Tess Alea versehentlich küsst, hat Lennox mehr oder weniger einen emotionalen Zusammenbruch und leidet eine ganze Weile unter, vereinfacht gesagt, Hochstapler-Syndrom. Eingeschoben sind hier die Begegnung mit den Helmsen sowie die erste Sicht in die Zukunft mit den Silberfäden. Ein wichtiges Ereignis hinsichtlich der Thematisierung des Silberumhangs später im Buch. Das Liebesdreieck wird recht schnell durch Aleas und Lennox Kuss aufgelöst, bevor der zweite Teil des Buchs auf Island richtig beginnt. Zunächst schafft es Alea, ihren Vater und die Kolonie zu finden. Sie ist jedoch desillusioniert von den Meermenschen, die den Willen zu leben aufgegeben haben. Wie bereits über den Rest des Buchs verfestigt sich Aleas Wille, ein Gegenmittel gegen das Virus mit ihrem Blut zu erstellen. Als sie wieder zur Alpha Crew trifft, finden diese recht schnell zu Orion, der schon länger plante, diese zu sich zu leiten. Aber natürlich wissen sie nichts davon. Orion gibt sich als Retter der Meere aus, um Alea auf seine Seite zu ziehen. Nach einigen entsprechenden Hinweisen geschieht die zentrale Wendung. Orion hat die Meermenschen getötet und das Gegenmittel wird er niemals für Gutes einsetzen. Eigentlich ist das der Punkt, ab dem das Ziel von Alea und der Alpha Crew klar wird: Orion aufhalten. Auch wenn die Details erst später ausgefüllt werden. Die Rettung der Alpha Crew, die für eine weiterführende Handlung natürlich elementar ist, hat gleich mit zwei weiteren wichtigen Ereignissen zu tun. Erstens, Kepler und die Kolonie ändern ihre Meinung und werden zu wertvollen Mitstreitern in der neuen Sache. Zweitens, Casaras, ein bereits mehrfach besprochener bisher Offscreen-Charakter, betritt die große Bühne. Seine Hilfe für die Alpha Crew wird an den Pakt gebunden, der die Handlung bis in den 6. Band überschattet. Sobald Alea den Silberumhang erhält, gibt sie ihn an Casaras ab. Das war schon das große dramatische Ende mit dem ersten Blick auf die Nixen. Es folgt, inzwischen nicht unüblich, etwas Exposition über genau diesen magischen Stamm, sowie die Wanderernachrichten zwischen Alea und Nellani als Vorbereitung des nächsten Bands. Auch die Macht der Gezeiten ist ein episches Werk. Viele dramatische Dinge geschehen. Weil wir hier schon beim 4. Teil sind, ist die Exposition praktisch gleich 0. Wir beginnen mit zwei Ereignissen, die den Handlungsbogen des Werks fast schon explizit einführen. Aleas Vision vom brennenden Meer sowie die Warnung vor der leckenden Bohrinsel. Dann beginnt ein größerer Handlungsbogen, der die restliche Reihe umfassen wird: die verschollenen Meerkinder. Erst nach der Konfrontation mit Orion erfährt die Alpha Crew, dass es sicher eine ganze Menge an Meerkindern gibt, die ihrem Kampf helfen könnten. Das Hinterm Wasserfall-Video wird geschaffen und ist der Ausgangspunkt für viele weitere Ereignisse. Womit wir bei der Mitte des Buchs und der zentralen Handlung sind. Die angedeutete Ölkatastrophe wird bestätigt, die Alpha Crew hilft bei einer Strandsäuberung, die immer aussichtsloser wird. In der Folge handelt Alea zum ersten Mal im großen Stil und zum ersten Mal bringt sie die Magischen zur Zusammenarbeit, wie es bisher noch nie geschah. Sie, die Gilfen und Cobalt Franklin verschließen das Leck der Bohrinsel und Alea bringt die Helmse dazu, das Meer abbrennen zu lassen. Letzteres ist zum einen die Auflösung der Vision vom brennenden Meer, das Alea lange als zu verhindernde Katastrophe interpretierte, sowie
der Rückgriff auf die Helmse, welche zu Beginn von Band 3 eingeführt wurden. Bleibt noch das Ende, welches die Vorbereitungen für alle Ereignisse bis Band 6 trifft. Alea plant ein Treffen mit den Meerkindern in Brügge. Dabei werden sie aber von Orion überrascht und es kommt zur zweiten Konfrontation und darauffolgenden Flucht. Nilani, mit der Alea schon seit einem Band kommuniziert, taucht zum ersten Mal persönlich auf und stellt sich als Aleas Mutter heraus. Dieser lange Pfad zur Begegnung mit ihrer Mutter ist durchaus bemerkenswert, aber ein wichtiger Teil der gesamten Reihe, da Alea seit Tag 1 nach ihr sucht. Denn auch in Brügge gibt es ja kein richtiges Treffen der beiden. Mit den Vorbereitungen für Band 6 meine ich, dass Orion hier Nilani mit einem Peilsender versieht, um die Alpha Crew am Ende von die Botschaft des Regens fangen zu können. Zu Band 4 bleibt abschließend noch zu sagen, dass es hier erstaunlich wenig um Charaktere und ihre Entwicklung geht. Womit wir bei Band 5 sind. Ich habe ja schon vorneweg genommen, dass hier am Ende die Katastrophe geschieht und praktisch alles auf 0 zurückgesetzt wird. Nein, weniger als 0. Die Botschaft des Regens hat damit eigentlich nur 2 Aufgaben. Erstens eine richtige Begegnung von Alea und Nilani, zweitens Vorbereitungen für den 6. Band. Dies betrifft auch Nebenhandlungsstränge wie Ben Nikki, die ich in dieser Allgemeinanalyse nicht genau betrachte. Zunächst hätten wir die Videokonferenz mit den Meerkindern, eine Fortführung des entsprechenden Handlungsbogens. Die erste Begegnung mit den Vribbles dient als Vorbereitung späterer Ereignisse rund um die Todeszone. Diese beginnt mit der Rettung von Kasaras und dem ersten Gespräch der Alpha Crew mit diesem. Kasaras ist ein Charakter, der immer weiter an Bedeutung gewinnt und genau das wird für den 6. Band wichtig. Jedenfalls folgt die Handlung hier wieder einem ähnlichen Prinzip wie der 4. Band. Alea ergreift die Initiative und reinigt mit den Magischen den Fluss, doch wie auch zuvor ist es mehr ein Verlust als ein Gewinn. Das Treffen mit Nilani ist das letzte große Ereignis und es ist wichtig, dass Alea ihre Mutter trifft, bevor der Reset geschieht. Parallel findet Orions Beobachtung der Begegnung statt, welche als Vorbereitung des letzten Ereignisses dient. Das ist der Punkt, auf den ich jetzt mehrfach hingewiesen habe und er ist nicht nur zentral für Band 5 und das Ende von Band 4, sondern auch für die gesamte Reihe. Alea Aquarius wäre nicht dieselbe Buchreihe, wenn nicht die Alpha Crew gefangen genommen worden wird und Alea zum Landgänger ohne Erinnerungen wird. Womit wir beim bis jetzt letzten Band sind. Der Fluss des Vergessens ist der längste Band mit großem Abstand und es gibt eine Menge an parallelen Ereignissen. Da wäre zunächst der Antea-Handlungsstrang, der offscreen schon in Band 1 beginnt und hier in Anteas Flucht vor Orion endet. Außerdem befinden sich Lennox und Nilani in Orions Gefangenschaft. Während an Lennox einfach nur experimentiert wird, unternimmt Nilani alles, um Orions Experimente zu sabotieren. Aber kommen wir zur Haupthandlung. Die Alpha Crew ist wieder in Hamburg und hier wird ein wichtiges Ereignis von Aleas Entwicklung direkt abgehandelt. Marianne stirbt, sogar in Aleas Anwesenheit. Der gesamte Beginn des 6. Bandes befasst sich mit dem Nichtwissen und dem Gefühl der Unstimmigkeit, einer fehlenden Gewissheit. Mitten dort hinein kommen sowohl Kasaras, ein bekannter Charakter, als auch Kit, ein unbekannter Charakter. Auch wenn sie nicht dauerhaft Teil der Alpha Crew wird, dient sie besonders der Charakterentwicklung von Tess, die bisher keine besonders große Bedeutung hatte. Der Hauptteil der Unwissenheitsprobleme lösen sich, als das Bandentagebuch entdeckt wird. Im nächsten Ereignis haben wir dann gleich eine Vollendung zweier Handlungsbögen, als in Köln Nikki und Ben wiedervereinigt werden und Alea den Silberumhang erhält. Aber um genau zu sein, ist das ja nicht das Ende der Silberumhang-Geschichte. Alea trifft sich erstmals wieder mit Kasaras und löst den Pakt ein, der 3 Bände zuvor geschlossen wurde. Kasaras Redemption Arc ist hiermit beendet und er gibt Alea den Umhang zurück, damit sie ihn zum größeren Wohl einsetzt. Eine Sache, die ihn zuvor nicht interessiert hätte. Mura stiehlt den Umhang, ein wichtiges Instrument, um der Alpha Crew nicht den Vorteil von ungeheurem Wissen über die Zukunft zu geben. Ich muss natürlich noch den T-Handlungsbogen erwähnen. Alea und Antea schreiben sich über längere Zeit und am Ende stellt sich für die Alpha Crew eindeutig heraus, dass es sich um ihre Zwillingsschwester handelt. Somit ist der Alpha Crew bekannt, was mit dem Mädchen geschah, bevor sie vermutlich im nächsten Band zu den anderen stößt. Kits Aufenthalt bei der Alpha Crew wird in Marseille beendet, wo die Demo das Umweltschutzthema wieder aufgreift. Dieser Tiefpunkt geschieht kurz vor dem zweiteiligen Höhepunkt der Buchhandlung. Lennox' Befreiung aus Korsika ist die nächste Konfrontation mit Orion, in der Alea beweist, dass sie ohne ihre Fähigkeiten nichts an Gefahr verloren hat
und ihre Autorität als Elvarion, die sie zuvor mehrfach anzweifelte, immer noch besteht. Die vollständige Auflösung der Probleme, die das Ende von Buch 6 verursachte, besteht im letzten großen Ereignis. Alea erhält den Goldumhang der Vergangenheit und mit Lennox können die Erinnerungen aller anderen wiederhergestellt werden. Parallel dazu sprengt Nilani Orions Labor, doch die Spannung steigt, da er das magischen Virus bereits erfunden hat und vermutlich bald reproduzieren kann. Zuletzt trifft Nilani wieder zur Alpha Crew und diese teilt sich auf, sodass Alea auf Antea trifft und die anderen in Rom Orion einen Hinterhalt stellen. Ich denke, wir sind ausgerüstet für die Trilogie. All diese handlungstheoretischen Dinge, die man beim Lesen nicht offensichtlich findet, sind wichtig, um eine angemessene Adaption zu entwerfen. Jetzt gibt es also nur noch 3 Bände in Alea Aquarius kleines Filmröllchen Edition. Der Ruf des Wassers, die Geschichten der Ozeane, die Wände der Zeiten. Den ersten Namen habe ich natürlich einfach kopiert. Der zweite spielt auf das Geheimnis der Ozeane an, wobei ich mit den Geschichten die mythologischen Dimensionen der Handlung sowie die ganze Sache mit den Zukunfts- und Vergangenheitsvisionen mit einbeziehe. Die Wende der Zeiten ist Zeitenwende in Alea Aquarius Titelform, damit werde ich der Legende über die Elvarion und der letzten Generation gerecht. Im letzten Band entscheidet sich ja schließlich, ob sich die Prophezeiung erfüllt oder nicht. Aber genug von Namen, ran an die Materie. Beginnen wir mit Teil 1. Die 3-Akt-Struktur sagt uns hier ganz klar Exposition. Das erstreckt sich meiner Meinung nach über alles, was Lennox und Alea tun müssen, um die Wahrheit über die Meermenschen-Zivilisation und ihre eigene Herkunft zu erfahren. Als Erinnerung, das sind Band 1 und 2. Meine Trilogie enthält in Band 1 folgendes. Marianne erkrankt, Alea kommt auf die Alpha Crew. Marianne erzählt Alea direkt bei ihrer letzten Begegnung vor der Abreise, wo und von wem ihr Adoptivfall bearbeitet wurde. Das heißt, die Alpha Crew mit Alea hat sofort ein Ziel. Aleas Fall ins Meer wird nicht geändert. Ihren zweiten Schwimmgang überhaupt lege ich mit dem dritten zusammen, sodass sie Wasserkobolden, Walen und der Findefinia begegnet und zugleich von Lennox auf Deck beobachtet wird, der davon erkrankt. Damit das Sinn ergibt, muss der Sturm sich sehr kurz vor Amsterdam ereignen, sodass Alea in der Zwischenzeit nicht mehr schwimmen geht. Ach ja, Lennox. In Amsterdam ändert sich nichts. Alea muss den anderen erzählen, dass sie ein Meermensch ist, weil Schiffsschraube und Kobolde und so weiter. In Rennes bringen sie Details von Aleas Adoption in Erfahrung und erhalten die Schneekugel. Wo wir bei Rennes sind, fast alle Tess-Möwen-Szenen werden ausgelassen, aber die erste aus Band 1 behalte ich. Mehrere Kapitel an Verliebtheitsgefühlen und Meeresweltexposition später wird die Alpha-Crew von Gretzern angegriffen und Lennox muss sich endlich allen offenbaren. In Edinburgh müssen die Freunde sich trennen und Alea und Lennox kommen sich sehr nahe. Auch wenn mir diese ganze Handlung mit Alea und Lennox sind vielleicht Geschwister, Inzest, nicht gefallen hat, muss ich zugeben, dass mir nichts Besseres einfällt, wenn ich die beiden nicht einfach irgendwo bei 2/3 knutschen lassen will. Das wäre dann ja auch antiklimaktisch. Ich behalte die Szene mit dem sterbenden Meermann, aber entferne alle Vorkommen von Isabellen, einschließlich der ganzen Müllstehungsgeschichte, die damit zu tun hat. Alea und Lennox erreichen dieses Dorf nie und springen direkt auf das Auto nach Loch Ness auf. In Rach Turane erhalten die beiden die Botschaften ihrer Eltern und fangen eine Beziehung an, am Ende also keine Veränderungen mit einer Ausnahme. Die Rach Turane Exposition kürze ich, weil ich zwar fette Exposition Dumps geil finde, aber viele Leute nicht. Also, wir haben hier Band 1 und 2 fast unverändert, mit der Ausnahme von allgemeinen Kürzungen, die die Handlung ohne große Kompromisse kompakter machen. Hier eine angemessene Länge einzuhalten ist nicht schwer, weil die Bände eh schon kurz sind. Kommen wir zum zweiten Akt, da wird es nämlich schon ein wenig schwerer. Ich habe lange überlegt, ob ich den Gedächtnisverlust-Wendepunkt drin lassen soll oder nicht. Am Ende habe ich mich dafür entschieden, weil es die Absicht der Autorin darstellt. Ich komprimiere in meinem neuen zweiten Trilogieteil 3 Bände, werfe aber fast alles von Band 5 raus. Der Anfang ist identisch. Die Silberfäden, die immer wieder eine Rolle spielen, werden eingeführt, genauso beginnt der Nebenhandlungsstrang des Liebesdreiecks mit Alea, Lennox und Tess. Als nächstes aber die erste große Umstrukturierung. Der Meerkinderstrang wird nach vorne geschoben, indem die Idee zu und Aufnahme von Hinterm Wasserfall bereits vor Island geschieht.
Weiterhin treffen sich die Meerkinder mit Alea online, das wiederum erst in Island. Dort passiert ansonsten übrigens alles ähnlich. Während Alea die Kolonie besucht, wird sie vermisst, aber die anderen haben noch Kontakt zu einigen isländischen Meerkindern. Dass in Island einige Meerkinder zu finden sind, hat auch einen logischen Grund. Die Meermenschen der Kolonie sowie die anderen Meermenschen, die ein Landgängerleben leben, retteten einige Kinder von verstorbenen oder sterbenden Bekannten, als sie selbst an Land flohen. Warum das wichtig ist? Kurz nachdem die Alpha Crew mit Alea wieder vereint Orion findet, tauchen nämlich eben diese Meerkinder, 2 oder 3, planmäßig bei Orion auf, da Alea und die anderen sie einluden. Orion muss seine Maske wahren und nimmt die Meerkinder sowie die anderen auf, kümmert sich aber von Anfang an nicht so gut um sie. Nur so gut, wie es der Schein erfordert. Mit dem Unterschied von zusätzlichen Gefangenen geschieht das Folgende in gleicher Weise zu Band 3. Kevlar und Ramin haben ihren Sinneswandel und befreien die Alpha Crew und die Meerkinder. Bei der Flucht bleiben diese an Land zurück, auch weil sie ja durchs Wasser gefährdet sind. Kevlar und Ramin können ihnen bei der Flucht helfen und nehmen sie später bei sich auf. Da aber Island ab sofort Feindesgebiet ist, fliehen einige der Meermenschen einschließlich aller Meerkinder, die Kevlar finden kann, weiter nach Dänemark, genauer Kopenhagen. Genau das sind Kevlars letzte Worte an Alea: Wir sehen uns in Kopenhagen. Damit hätte ich die Adaption von Band 3, aber wir sind noch lange nicht fertig. Wer gut aufgepasst hat, der hat bemerkt, dass ich Aleas und Lennox ersten Kuss überhaupt nicht erwähnt habe. Und das hat auch einen Grund: Das Liebesdreieck-Problem wird nicht vollständig aufgelöst, sondern verliert nur zwischendrin an Intensität. Das schenkt Aleas Unglauben gegenüber Lennox bezüglich Orion mehr Glaubhaftigkeit. Es ist Ben, der ihm Alea mehr vertraut und der sie auch davon abhalten kann, Orion zu viel von den Meerkindern zu erzählen. Nach der Flucht versöhnen sich Alea und Lennox auf dem Meer bzw. im Meer. Ein Auslöser davon? Lennox bewies bei der Flucht, dass er eben das Gegenteil von nutzlos ist. Der Nelani-Strang beginnt mit den Wanderernachrichten, die die beiden wie in Teil 4 schreiben. Auch hier wird ein Treffen in Norwegen geplant. Die ganze Ölkatastrophe und ihre Auflösung behalte ich mit starken Kürzungen. Das Foreshadowing wird stark komprimiert. Kleinere Teile wie die Rettung der Findefinja, die Begegnung mit Nikki etc. entfallen. Auch die Meerkinder sind kein Thema mehr, da ein Treffen in Brügge bereits bei der ersten Konferenz geplant wurde. Was jedoch passiert? Am letzten Tag der Strandsäuberung, nachdem Alea das Öl abbrannte, begegnen sie bereits Nelani. Alea hatte die Suche nach ihr wie im Original zeitweise unterbrochen, um sich um die Ölkatastrophe zu kümmern, aber bei mir bemerkt Nelani all die seltsamen Ereignisse und kommt selbst darauf, dass ein Meermensch am Werk sein muss, den sie jetzt treffen will. Die Rückfahrt zum Schiff und die Fahrt nach Europa geschieht dann mit Nelani wie auch im 5. Band, wobei man noch den Strandausflug von Mutter und Tochter einbauen kann. Das Ziel der Fahrt ist übrigens nicht Brügge. Dieses Treffen ist für etwa eine Woche später geplant. Nein, sie fahren nach Kopenhagen zur großen Familienwiedervereinigung, die natürlich nicht geschieht. Die Geschehnisse von Brighton, die am Ende des 5. Bands stehen, werden ohne viele Veränderungen hierher verschoben, mit dem Unterschied, dass die Alpha Crew in der Stadt ein Ziel hat: Kevlar, Ramin und die Meerkinder finden. Diesen begegnen sie natürlich nie, dafür verlieren alle ihre Erinnerungen, Lennox und Nelani werden gefangen genommen. Und bevor jemand fragt, Orion erfährt nicht, dass Kevlar und Ramin in derselben Stadt sind. Er hat auch keinen Grund, das anzunehmen. Zusammenfassend kann man sagen, eine Verkürzung des 3. Bands und ein 4. Band mit dem eingemischten 3. Akt des 5. Ich denke, dieser Band würde der längste werden und habe ernsthafte Zweifel, dass er in 600 Seiten passen würde. Aber das ist ja alles nur Spekulation. Und der 3. Akt. Ab sofort spekuliere ich größtenteils. Es wird hier natürlich 6 bis mindestens 9 zusammengefasst, aber ich gestalte die Handlung so, dass sie auch in diesen kürzeren Rahmen passt. Der Beginn ist sehr ähnlich zu Band 6, aber wir fassen an allen Ecken und Enden zusammen. Marianne stirbt in Aleas Anwesenheit, nach Hamburg stößt Kit zur Alpha Crew. Da mich Kit in ihrer momentanen Umsetzung als Charakter sowieso stört und die Gründe brauchen ein eigenes Video, gebe ich ihr viel mehr Bedeutung. Das werdet ihr im Folgenden hoffentlich merken. Nach der Entdeckung des Pantentagebuchs und dem Beginn des T-Strangs kommt die gewachsene Alpha Crew wie gewohnt nach Köln, aber Nikki wird ausgelassen. Das hatten einige vielleicht schon vermutet, aber aus Zeitgründen muss der Nikki-Ben-Strang komplett gestrichen werden. Ben berichtet vielleicht von seiner großen Liebe, aber auftauchen tut sie nicht, sorry.
Nachdem Alea den Silberumhang von Opa Ernst erhält, geschieht natürlich die schicksalhafte Wiederbegegnung mit Kasaras, die Einlösung des Pakts. Aber Mora stiehlt wie gewohnt den Silberumhang. Wie viele vermuten, wird sie damit Nixenkönigin, aber das kommt erst ein wenig später heraus. Zunächst überspringen wir Marseille, da Kit bei der Alpha Crew bleiben soll. Ich kann schon mal vorne wegnehmen, Kit bleibt die ganze restliche Zeit bei den anderen. Das hat sie verdient. Jedenfalls wird Lennox aus Korsika befreit, während Alea ihre Stärke als Elvarion zurückerhält und damit auch an den Goldumhang kommt, der alle Erinnerungen wiederherstellt. Nilani muss immer noch das Labor sprengen und stößt zur Alpha Crew, aber ab hier gibt es eine radikale Abkehr von der etablierten Handlung. Denn Dr. Orion bzw. seine Leute können Nilani verfolgen und so die Crewkis finden. Diese wird zerstört, die Alpha Crew kann sich noch retten, aber wird getrennt. Während Lennox und Alea im Wasser fliehen, können sich die anderen einschließlich Nilani an Land retten. Erst als sie sich bereits hunderte Kilometer auseinander befinden, wird der Kontakt wiederhergestellt. Sie entscheiden jetzt auch aus Notwendigkeit heraus, dass Lennox und Alea zur Lorelei zurückkehren und die anderen in Rom den Hinterhalt planen. Weiterhin holt Nilani wie im Original Kepler hinzu, dessen Aufenthaltsort sie ja kennt. Die Alpha Crew kann in Rom, auch mit Hilfe der Magischen, die Kit ruft, den Hinterhalt vorbereiten und neben den isländischen Meerkindern mit Kepler und der Kolonie treffen auch noch andere Meerkinder aus Europa zu ihnen, die wie im Original besorgt waren, als Alea nicht zum Treffen in Brügge auftauchte. Ja, ich habe Brügge nicht vergessen. Das geschah während der ersten paar Wochen des Gedächtnisverlustes und obwohl die Veranstalter unangemeldet abwesend waren, konnten die Meerkinder zusammenarbeiten und nach Rachturana gehen, sowie später die jetzt wieder erreichbare Alpha Crew kontaktieren. Um die Ereignisse der Alpha Crew, welche offscreen geschehen, abzuschließen, Nilani schafft es erst jetzt, ein Virus-Gegenmittel und einen Meermenschenwandler herzustellen. Ersteres nehmen die Meermenschen freiwillig, obwohl Nilani es nicht einsetzen möchte. Man vergleiche auch Orions Probleme mit seinem eigenen Gegenmittel. Der Wandler wird eben für Alea und Lennox vorbereitet, benötigt dafür aber Theas Blut. Womit wir beim Alea-Lennox-Thea-Strang wären, der onscreen erzählt wird. Alea und Lennox reisen über Wasser zur Lorelei und haben auf dem Weg mehrfach mit feindlich gesinnten Nixen zu tun. Dort angekommen, treffen sich Alea und Thea, wenn auch nicht sofort. Thea suchte nach dem Reich der Toten und es stellt sich heraus, dass sich beim Lorelei-Felsen eine Art Erinnerung gestorbener Meermenschen aufhält, ähnlich wie in Rachturana, aber mächtiger. Deshalb kann Lennox dort mit Xenia sprechen oder mit dem, was von ihr übrig ist. Thea erfährt natürlich, dass ihre Eltern noch leben, doch auch sie war nicht untätig. Da sie viel mit Kasaras zu tun hatte, kennt sie sich bezüglich der Nixen aus und weiß, wo sich Mura momentan aufhält. Ohne weitere Umschweife machen sich die drei auf den Weg, um den Silberumhang zurückzuerhalten. Man erinnere sich an dieser Stelle auch noch kurz, dass Alea den Goldumhang immer noch bei sich hat und öfters mal um Hilfe bittet. Bei den Nixen angekommen, erfahren die drei, dass Mura als Nixenkönigin anerkannt wird und Alea, Thea und Lennox töten lassen will. Doch bevor das passieren kann, erscheint Kasaras, der Thea verfolgte. Er fordert selbstverständlich Mura auf, ihm den Thron zu überlassen, doch da sie dies nicht freiwillig tut, fordert er sie zum Kampf um die Königswürde. Mura geht darauf ein und der einzige, echte und epischste Kampf von Alea Aquarius beginnt. Obwohl Kasaras knapp gewinnt, wird er von Mura hinterhältig ermordet. Mit seiner letzten Kraft kann er sowohl sie mit in den Tod reißen, als auch Thea zur Thronfolgerin erklären. Denn wer sollte es sonst sein als seine Adoptivtochter, die einzige Person auf der ganzen Welt, die er jemals liebte? Ich mag diesen Teil. Jedenfalls akzeptieren die Nixen das natürlich nicht sofort, insbesondere weil Thea nicht einmal eine halbe Nixe ist. Doch Alea und Lennox können ihr helfen, die rassistischen Magischen zu überzeugen. So erhalten die drei den Silberumhang und, oh Schreck, sie werden es nicht mehr rechtzeitig nach Rom schaffen. An dieser Stelle muss ein kleiner Bruch von der üblichen Erzähltechnik geschehen, die ich bisher beibehalten habe. Aus Nilanis Sicht werden die Ereignisse des Hinterhalts berichtet, aber in der ersten Person, sodass im Prinzip Nilani später diese Dinge mit Alea erzählt, die Erzählung aber an der chronologisch richtigen Stelle eingeschoben wird. Die Alpha Crew, die Magischen und Meermenschen sind in Rom schon gut vorbereitet, haben aber weder die Weisheit des Goldumhangs noch die Kräfte von Alea und Lennox. Daher geht alles schief, oder zumindest das meiste. Orion ist zwar mit wenig Manneskraft am Start, kann aber in Richtung Meer fliehen.
Diese Sondererzählung endet mit der Aufnahme der Verfolgung durch Nilani und die anderen. Wieder zurück bei Alea, Lennox und Thea treffen diese bei der Verfolgung auf die Alpha Crew. Alea und Lennox bestehen darauf, sofort die Meermenschenwandler einzusetzen, um den größtmöglichen Vorteil gegenüber Orion rauszuholen. So werden die beiden in dieser angespannten Situation wieder zu immunen Meermenschen, wobei Lennox selbstverständlich zu einem Aditari wird. Als die Meermenschen, Magischen und die Alpha Crew Orion am Meer einholen können, wird klar, was er plant: das magischen Virus aussetzen, selbst wenn er gefangen genommen oder getötet wird. Sein Gefolge kann aus dem Weg geräumt werden, auch da Cerus ein Schlupfloch in Orions Anweisungen findet. Der Draconer-Führer ist dank der ungenauen Instruktionen in der Lage, sich höchstpersönlich um Jinx zu kümmern. Den Ausgang des Kampfs kann Alea jedoch nicht mehr beobachten. Denn als sie, Thea, Lennox und die Alpha Crew auf Orion treffen, ist er gerade dabei, das magischen Virus auszusetzen. Er schafft es sogar, Alea zu bedrohen, und Lennox bereitet sich darauf vor, sich für sie zu opfern. Aber bevor noch jemand stirbt, kann Thea ihren Ziehvater niederschlagen und das Virus entwenden. Rache und so. Damit ist Orion besiegt und wir sind im Endeffekt schon fast am Ende. Die Entspannung am Ende besteht aus der Laphora-Zeremonie mit Orion. Der Leser erfährt, dass Jinx fliehen konnte und bisher erfolglos von Kevlar und der Kolonie gesucht wird. Cerus und die Draconer ließen sich freiwillig einsperren, bevor Orion ihnen weitere Befehle geben konnte. Es wird jedoch impliziert, dass Cerus und die anderen nach der Laphora-Zeremonie vermutlich nicht mehr an den Herrenschwur gebunden sein werden. Während vor den Meermenschen um Alea noch eine große Aufgabe steht, ist es natürlich ein hoffnungsvolles Ende. Ich muss erwähnen, dass dieser Teil der spekulativste und meinerseits kreativste ist. Während der Anfang ein stark komprimierter Band 6 ohne Marseille ist das Ende eine völlige Neuschöpfung basierend auf vorausgedeuteten Ereignissen von Band 7 und 8, wobei ich mir Mühe gegeben habe, alles interessant zu gestalten und die Charakterbögen zu einem guten Abschluss zu bringen. Die 2 Toten finde ich gerechtfertigt, auch in Anbetracht der eigentlich friedlichen Natur der Reihe, gerade weil es sich um die kriegerischen Nixen handelt. Was kann man also zusammenfassend aus dieser Theorie lernen? Wie auch bei der Trilogie selbst. 3 Dinge. Erstens, Alea Aquarius ist viel zu mächtig für 3 Bücher. Es gibt einfach so viele Handlungsstränge, Ereignisse, Charaktere, dass die Anmerkung, hier muss stark komprimiert werden, es einfach überall hingehört. Ich muss so viel streichen. Zweitens, in der gesamten Reihe lässt sich dennoch eine 3-Akt-Struktur erkennen. Wir haben Akt 1, der die Exposition der ersten 2,5 bis 3 Bände umfasst. Wir haben Akt 2, der die steigende Handlung von Band 3 oder 4 bis 5 beinhaltet. Und dann Akt 3, von dem wir bisher nur den 6. Band kennen. Und drittens, Tanja Stevner hat die richtige Entscheidung getroffen, als sie die Reihe einfach länger und länger werden ließ. Es ist eine der besten Geschichten herausgekommen, die ich jemals gelesen habe. In diesem Sinn bin ich sehr gespannt auf die nächsten Bände, denn mindestens 3 werden es ja noch. Das war's. Meine Version einer Alea Aquarius Trilogie, basierend auf rigoroser Strukturanalyse der ersten 6 Bände, aber natürlich auch mit einer Menge an persönlicher Kreativität. Deshalb würden mich eure Gedanken auf jeden Fall interessieren. Schreibt es mir gerne dazu unten in die Kommentare. Während die Endcard läuft, noch 3 Dinge. Erstens, die schönen Visualisierungen für die Bücher habe ich mit Hilfe eines selbst erstellten Tools erstellt und das findet ihr unten auf meinem GitHub verlinkt. Zweitens, die Handlungsgraphen habe ich mit Hilfe von Campfire Pro erstellt. Das ist die alte Worldbuilding-Software von Campfire Technologies. Das ist nicht gesponsert, aber ihr findet unten einen Link zum Nachfolger Campfire Blaze. Und zum Schluss muss ich noch Eddie danken, die mir sowohl ein schönes verdeutlichendes Bild zu Kevlar und der Alpha Crew gemalt hat und zum anderen ihre Theorien zu Band 7 habe ich in ähnlicher Form hier verarbeitet. Scheiße, war das gut.